Das schmeckt wirklich gut, Dad. Danke, Kumpel. Geht's dir gut, Mom? Was? Hast du was auf dem Herzen? Hast du was auf dem Herzen? Es wirkt so, als ob es etwas gibt, das du vielleicht sagen willst. Peter. Was denn? Ich meine, warum sollte ich was sagen, nur damit du dich über mich lustig machst? Lustig machen? Ich mache mich doch nie über dich lustig. Oh, Schatz, das musst du auch nicht. Jeder weiß, was du meinst. Gut, wie auch immer. Dann sag, was du sagen willst. Peter. Ich will gar nichts sagen. Ich habe versucht, Dinge zu sagen. Okay, dann versuch's nochmal. Befrei dich von der Last. Oh, du meinst wohl dich befreien? Ja, von mir aus befrei mich. Sag es doch einfach. Verflucht, sag es doch. Vergiss ja nicht, in dem Ton mit mir zu reden, du Scheißer. Du erhebst niemals wieder die Stimme gegen mich. Ich bin deine Mutter. Klar? Ich tue nichts anderes, als mir Sorgen zu machen, mich abzuschuften und dich zu verteidigen. Und alles, was ich zurückbekomme, ist dieser verfickte Ausdruck auf deinem Gesicht. So voller Verachtung und Feindseligkeit und immer bist du genervt. Also, jetzt ist deine Schwester tot. Und ich weiß, du vermisst sie. Und ich weiß, dass es ein Unfall war. Und ich weiß, wie sehr du leidest. Und ich wünschte, ich könnte dich davon befreien. Ich wünschte, ich könnte dich vor dem Wissen beschützen, dass du getan hast, was du getan hast. Aber deine Schwester ist tot. Sie kommt nie wieder. Was für eine Verschwendung. Hätte uns das beide näher gebracht, wenigstens das, was auch immer. Wenn du gesagt hättest, es tut mir leid, oder dich dem gestellt hättest, was passiert ist. Vielleicht könnten wir damit ja irgendwas anfangen, aber du übernimmst für rein gar nichts die Verantwortung. Und daher kann ich auch nichts akzeptieren. Und ich kann nichts vergeben. Weil hier einfach niemand jemals zugeht, was er getan hat. Und was ist mit dir, Mom? Sie wollte nicht zu der Party gehen. Also warum war sie da? Alles klar. Wir hören sofort damit auf. Schluss. Ich hab gesagt, hört sofort damit auf. Von mir aus. Von mir aus.